Das kann nur wild werden, weil ihr wisst, es knistert. Es knistert ein bisschen. Es knistert in der Kiste. Gut, also, bist du ready? Ja. Gut, drei. Warte, nein. Ja, komplett lost, Digga, meine Cam ist ja voll über dem Kopf vom Olli. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin da mit dem Olli vom Kanal. Olli in Elsen, genau. So fängt man fliegen. Und wir machen jetzt zusammen ein Video, wir machen auf seinem Kanal ein Video. Was haben wir mit ihm gemacht? Wir haben blind gezeichnet. Ist auf jeden Fall ganz wild geworden. Es ist mega lustig geworden. Weißt du, das ist das Lustige. Man sagt immer bei beiden YouTube-Videos, es ist wild geworden, obwohl man das eine gar noch nicht gefilmt hat. Wir haben es noch nicht gedreht, aber ist okay. Ist gut. Was machen wir auf meinem Kanal? Wir machen ein ja, Stadtland Fluss. Ja. Oha! Ich bin wirklich der 111.111. Aufruf. Habt ihr das schon mal erlebt? Natalie Vogt. Nee, ich bin nicht für Natalie Vogt. Ich bin eher für Natalie Nelson. Stadtland, ja. Und zwar nicht einfach nur mit Stadtland Fluss, sondern wir machen viel lustigere Kategorien. Die erste Kategorie, ein Grund, warum man die Schule abbrechen soll. Zweite Kategorie, ein Ort, wo man eine Leiche verstecken kann. Eine Leiche? Leiche? Leiche. Leiche. Ich weiß es auch nicht. Ich sag Leiche. Ich sag. Drittens, ein Verhütungsmittel. Viertens, ein Clickbait-Titel. Ja, und zum Schluss ein No-Go beim ersten Date. Es könnte sehr lustig werden und ja, ich will gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Oha, Premiere. Ich bin immer ready. Ne, jetzt bin ich. Ja, ey. Gut. Let's go! Oha! Das ist gut. Du bist wirklich. Jetzt habe ich mich vorbereitet. Das ist Jetzt, Olli, jetzt bist du im YouTube-Game angekommen. Adrian Rohrbach. Nein, ich bin eher für Elia Vogt. Ah, Stopp! F. F, okay, oh mein Gott. Mit F. Stopp! Okay, oh mein Gott, ich habe so dummes Zeug geschrieben. Ich auch. Wir werden sehen. Okay, was ist dein Schulabbrechgrund? Fucking Lehrer. Oh, das ist eigentlich gut. Ich kann nicht. Fucking Lehrer. Geiles Wort, Satz, Gebilde. Richtig unnötig für Schule zu tun. Richtig. Ja, das ist gut. Ja, okay. Ja. Dann Ort zum Leichen verstecken. Fischlastwagen. Die sind ja so. Oha, Fischlastwagen, weil dort stinkt ja auch und dann fällt das nicht so auf mit der Leiche. Kennst du nicht die Fischlastwagen? Die sind so innen, haben die F wie das, was sie am Machen sind. Oh shit! Nati Nelson und Olli Nelson. Es werden alle hops genommen. die mega viel Eis. Das ist Damit es kalt bleibt und dann. Oha. So, oha. Oha, smart. Alter. Ich habe einfach Fluss. Hey, Scheiße. Warum ist Ja. mir das nicht eingefallen? Was ist für das Verhütungsmittel? Ein Froschtattoo. Was? Ein Froschtattoo. Ein Froschtattoo. Ach so! Und da so ein Froschtattoo oder so. Ah, das ist schon recht abturned. Ich habe Federball. Warum Ja, vielleicht- Federball? Ja, vielleicht. Nein, gut, das kann ich gar nicht verhüten. Das hat ja. Ist ja wieder ein Netz. Das Ah. macht eigentlich Ah. keinen Sinn. Ah, was? Clickbait-Titel. Viel in den See. Ich habe geschrieben, F im Wald. No-Go beim ersten Date. Fischmundgeruch. Ja. Ja, Fischmundgeruch. Ah, Digga, nicht. Ganz wild. Alter, weißt du, gut, Ich habe Furzen geschrieben. Oh, warum ist das? Das ist mega Ich kann es ja ausprobieren heute. Oh, holy shit, Digga. Das ist echt wirklich ganz wild. basic und gut. Ist eigentlich beides volles No-Go. Ja, wenn es der andere nice findet so. Ja. Vielleicht Du stehst safe so auf Fischmundgeruch, alles zieht überall. bin ich auf Furzfetisch oder so eine Scheiße, Alter. A. Stopp. L. Lol. Stopp. Was? Oha! Okay, ich habe Ja, erst ja. zwei. Okay, oha. Schulabbrechgrund. Langsam leeren. Lust verloren. Oha. Das ist deep. Schlau. Oha, stimmt ja. Wenn du die Schule abbrichst, hast du die Lust verloren. Holy shit. Ich habe geschrieben, Lehrerin zu heiß. Das ist auch gut. Aber ist das ein Grund zum Schulabbrechen? Eigentlich eher nicht, Aber vielleicht ist sie so heiß, dass du so. dass du einfach denkst, es macht keinen Sinn. Nein, die Lehrerin ist so heiß, dass du halt mit ihr etwas hast und darum von der Schule geschmissen wirst. Ja, das macht eigentlich keinen Sinn. Also du bist die ganze Zeit abgelenkt und so. Ja, das stimmt. Und hast so unangenehm im Sitzen. Weil irgend. Irgendetwas machst. Okay, gut, ja. Ort zum Über Leichen verstecken. Leichenhaus. Gut, versteckst du sie dann dort? Ich kann sie unter die anderen drei so verstecken. So. Ja. Ja, safe, Alter. Schiebst auch unter die eine Leiche drunter. Fällt in der Menge nicht mehr auf und so. Hey, wie schlau. Ich habe einen Lastwagen Ja, wahnsinnig beschrieben. schlau. Ich glaube, der Stream geht in die falsche Richtung. Ich habe nichts gesagt. Ja, ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. Das habe ich auch geschrieben, aber Hast du gedacht, das ist zu langweilig, Ja. macht eh sein. Verhütungsmittel. Lümmel zu klein. Oha! Oha! Ich kann nicht. Wow. Was für ein geiles Verhütungsmittel, Digga. Lastwagenunfall. Aber das ist nicht. Ist das Clickbait? Nein. Ich weiß gar nicht, das ist eher so viel News vielleicht. Und das No-Go beim ersten Date. Lästige Fragen. Hey, du bist so schlau. Ich kann nicht. Oha, der Olli tut wirklich einfach so Gründe anschreiben, die halt einfach Sinn machen. Okay. Next. Ah. Stopp. Er hat H. Jetzt bin ich abgelenkt, ich muss nochmal. Es tut mir leid. A. Ich tu jetzt roten, was er hat. Stopp. B. Ja, Digga. Wie langsam. Oh nein, Alter, ich hab eins nicht. Das ist geil. Okay, also. Schulabbrechgrund. Das ist mega böse. Behindert. Ich habe geschrieben blind. Ist eigentlich auch Behinderung. Dann Ort zum Leichen verstecken. Bushaltestelle. Ich habe geschrieben Bachhof. Ja, safe Bushaltestelle, da hat es keine Leute, dort kann man hure gut eine Leiche verstecken. Baumhaus, in einem Baumhaus. Ja. Ein Verhütungsmittel. Bestes Stück verloren. Ich habe geschrieben Bob der Baum Unterhose. Ich fand es super geil. Hey, Digga, Bob der Baum Unterhose, das ist ein Grund zum Heiraten. Nati, hey, Nati, Mann. Also, wow, hure nice. Die würde ich alle. Und wir treiben es die ganze Nacht. Clickbait-Titel. Blitz eingeschlagen. Eskalation. Ah ja. Du schreibst immer so die News-Titel. Ich habe geschrieben, Achtung, blind zeichnen. Check it News. Absolute Clickbait-Titel. Da ist verlinkt. Es ist da. Shit. Und das letzte, No-Go beim ersten Date. Nein, ich nicht. Ah, ich habe Mit B. Baum geht auf den Kopf. geschrieben, betrügen am selben Ort. Wow. Ah. Gitarre spielen. A. Stopp. Q. Nein, scheiße, nochmal. A. Stopp. A. Wow. Stopp. Nice, nice, nice. Gut. Okay. Schulabbruch. Absolut kein Bock mehr. Absolut kein Bock mehr. Das macht Sinn. Ich habe geschrieben, Astronaut werden. Aber ich glaube, zum Astronaut werden solltest du eher die Schule fertig machen, anstatt die Schule abbrechen. Ich bin mir jetzt nicht so sicher, aber ich glaube, es ist sinnvoller. Vielleicht musst du nicht in die Schule. Das macht echt gar keinen Sinn. Next! Ort zum Leichen verstecken. Abfall! Abfall! Abfalleimer! Aare, der Fluss sind Ah, da. ich hab geschrieben Ameisenhaufen. Alter, das ist so, du bist verdammt der Kriminell, du hast schon mega geile Orte für Leichen verstecken. Ein Ameisenhaufen. Oh mein Gott. Verhütungsmittel. Arm statt Pink. Arm statt P. Wenn du so einen Arm da hast oder so. Also es ist so lang wie ein Arm Nein, das ist oder eine es Behinderung, ist... dass die Arm dort wächst. Aha. Dann kannst du ja quasi mit dem Schwengel, hast du auch eine Hand dran. Oder wächst denen die Schwengel dort, wo der Arm wird wachsen? Das ist die Frage, Olli. Das ist die Frage, Olli. Gibt's das? Nein. Ich habe geschrieben asexuell sein. Also Ja. ich weiß nicht. Ja, das sicher. Hey, sicher. Ja. Clickbait-Titel? Alles geht schief. Ich habe geschrieben alle ja oder nein. Das No-Go habe ich kein No-Go beim nächsten Date. Arschloch sein. Wenn du ein kompletter Arschloch bist, dann hat er noch Bock Wie auf dich. schlau und riesig das eigentlich ist. Adi heißen. Das Und ich nicht auf das komme. Ah. Stopp. H. Wie Hans. Hans, Peace Hans. Geile Sache. Stopp. Schulabbruchgrund. Han Corona. Wow. Ich habe geschrieben Hausarrest Guter lang lang. Ein Ort zum Leichen verstecken. Hafen. So. Rein, schießen in den Hafen so. Ah, ich habe eine Harfe verstanden. Ich habe geschrieben hinter der Tankstelle. So richtig der Abfall, oder du willst sterben, Alter. Ja. Ein Verhütungsmittel. Ein Haarbusch. Haarbusch. Ich habe es gleich geschrieben. Haar so viel, das Busch. H so viel, das Busch. Weisheiten mit Nati-Style. Also ich finde so ein bisschen, ja. Also, weißt du, was ich meine? So, Ja, vielleicht hast du ja so viel Haar dort, dass dass nicht mal etwas gesehen ist oder so. dass du nicht mehr durchkommst. Okay. Wir lassen das Thema. Clickbait-Titel habe ich nicht. Ich habe meine Jungfräulichkeit verloren. Ja. Und das No-Go beim ersten Date. Halb angezogen gehen. Ich habe geschrieben, Hosenladen offen. Ein hure No-Go, Mann. Ich will wieder heimgehen. Ah, Stopp. P. P. Oh, Ah. geil. Wild. Okay, gut. Ein Grund zum Schulabbrechen. Platzmangel in der Klasse, so weißt du. Oh, ja. Und du wirst raus. Du hast echt so wenig Platz im Klassenzimmer, dass du echt die Schule abbrichst. In der Klasse. Ich habe geschrieben, Physikleistungen sind scheiße. Ja. Ein Ort zum Leichen verstecken. Boah, Digga, kein Plan. Pool. Ich habe Plastiktaschen voll der Ort, ey. Du bist so schlimmst. Die Nati hat safe schon mal eine Leiche versteckt, Digga. Alter. Ein Verhütungsmittel. P ist zu gross. Präservativ. Präservativ. Die Nati kommt einfach nicht nach. Die Nati kommt einfach nicht nach in dem Video. Der Olli ist einfach zu intellektuell. Was ist das? Ein Verhütungsmittel. Vielleicht ist es nicht ein Wort, so, aber es ist ein Ausdruck. Schau da, wenn man präservativ schreibt, kommt das da. Ein Clickbait-Titel. Paddeln in der Mitte des Ozeans. Periode mit 9. Periode mit 9. Mara lässt grüßen. Was? Und das No-Go beim ersten Date. P auspacken so. Du da, ey. Ja, ist schon echt so. Ich habe geschrieben, Polo-Shirt, was sehr eng ist. Last one. A. Stopp. C. Stopp. Gut, okay. Schulabbrechgrund. Cool sein, so man ist zu cool zum weiter in die Schule gehen müssen. Ah, man schon. Weißt du, Man kennt es, wenn man einfach zu cool ist. Der Mark Galaxy ist ja anscheinend einfach zu cool gewesen. Und dann hat er die WMS abgebrochen. Er ist echt zu cool gewesen für das. Es ist nicht so gewesen, dass es nicht wollte. Er ist einfach zu cool gewesen. zu cool. Ich habe geschrieben, chaotisch in Person. Ort zum Leichen verstecken. Chemielabor. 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 Container. Ah, das ist voll logisch eigentlich. Ich habe geschrieben, Kindergarten. Boah, Alter. Pädophile, Alter. Oh mein Gott, als Kind willst du das einfach nicht finden. Ein Verhütungsmittel. Statt zurückhalten. Ich habe geschrieben, kann nicht gut küssen. Ja. Clickbait-Titel. Crazy Clown Challenge. Ich habe etwas mit Clown. Und zwar, Clown steht vor Haustür. Ja. Ja. Und das No-Go beim ersten Date habe ich nicht. Ich habe schon Kaffee ausspeuzen, so. Oha, wie schlau. Ich kann nicht auf Ja, aber Kaffee schreibst du mit K. Also wenn du so sagst, ist Kaffee doch mit K geschrieben. Aber stell dir vor, du trinkst so Kaffee und dann musst du mir pff, so voll ins Gesicht fahren. Das ist voll ungeil. Peace, das war Peace vor allem. So, das war schon wieder mit unserem Video. Wir haben auf seinem Kanal noch ein Video gedreht. Ihr könnt jetzt gerne vorbeischauen. Gebt doch einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Und vergesst nicht, mich und ihn zu abonnieren. Und die Glocke aktivieren. Ja, du kannst mir zeigen, wie du das machst. Gut, also, Hat sie auch keinen Sound gemacht, auch auf Cringe-Basis. dann sagen wir, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Wülz Video von der Nathalie Nelson und dem Olli Nelson. Wir freuen uns dann aufs Video von der Babyschauer, wenn ihr sagt, ob euch ein Kind ein Weibli oder ein Bub ist. Nein, sehr nice Video. Schaut bei der Nati vorbei, schaut vor allem auch beim Olli vorbei. Kuss geht raus. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. My mind got stuck.